Wie ist das gewesen mit der Rüstung? Aufbessern? Ja. Weil jetzt Meine wahrscheinlich die wieder fast besser gewesen wäre, wenn ich die wieder aufrüsten. Ja, da. Welche? Naja, es ist ein bisschen 103 minus. Aber eben, hatte ich jetzt gerade die vorher gehabt, hatte ich jetzt gerade eher fast gerade von Anfang an gerade die aufgerüstet. Anstatt die jetzt aufzurüsten. Hat jetzt genau das, über das, was wir vorher gesprochen haben. Eben, das meine ich. Eben, ja. Ja, okay, war jetzt und gewonnene Erfahrung halt, aber da jetzt Verteidigung auch nochmal mehr, aber ja, okay, je nachdem, aber wahrscheinlich Aber eher. meine Rüstung hat sich verdient, dass sie verbessert werde, weil sie hat eben zwei Möglichkeiten. Welches Level hat das jetzt? 60. Meins? 60? Wollen wir noch? Ja, okay. Ja. Eure Hoheiten, die Propaganda ist zurück. Wir müssen sie dauerhaft stoppen. Grrr. Böser Dogger. Ah, der Künstler, der dieses Poster bezeichnet, hat keine andere Wahl, als sie weiterhin zu machen. Weil er arm ist und hungert. Wir müssen ihm Hummelkuchen bringen. Der dort bellt, dass es einen illegalen Vorrat mit Hunderkuchen gibt, Boah. Vor den Soldaten versteckt. Er wird sie uns für das Allgemeinwohl überlassen. Es tut mir leid. Sir, ich werde Ihnen zeigen, wo es ist. Verfolgt mir. Okay. Jetzt geht's wieder aus dem Zickzackkurs, einmal rund um die Stadt. Ich wurde es hässlich. Wir haben ein Problem. Ich kann mich nicht erinnern, in welchem Hügel wir die Hundekuchen vergraben haben. Gut. Schnüffel? Du Arsch. Warum sucht ihr nicht einen aus? Warum ein? Goldene Mütter. Bella, das wird euch und diesen General lehren, mich nicht zu ärgern. Wow. Den habe ich jetzt nicht gesehen. Was? Jetzt? Oh, Ah, okay, du hast der geschnüffelt. Schnüffel, schnüffel. Ja, du hast deine Schnauze tief in den Sand. Seid ihr Sein sicher? Gesicht. Was, ist das, Okay. ist das hier immer das Gleiche? Nein. Nein, das ist ein anderer. Seid ihr sicher, dass sie euch nicht gefolgt sind? Ganz, ganz sicher, ehrlich. Dieser General ist ein Witz. Er sagt, er folgt seiner eigenen Überzeugung. Aber ich wette, er ist einfach ein Katzenanhänger. Wir müssen ihn loswerden. Oh. Sie sind euch gefolgt. Haltet eure feuchten Nasen bereit. Bitte? Wow. Wow. So sicher sind wir jetzt. Ja, nur bei den Kakteen. Die Hunde können gar nichts. Ich bin gerade beleidigt. Hä? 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 Ja, ich habe dich beleidigt. Was zum Wuff zum Ultimo tiefer Vorrat. Als Hundekuchen, ja. Ah, wie kann man das so sagen? Was zum Wuffigkeit geht denn hier vor? Was du dagegen tun, ne? Aber Okay. ultimativer Vorrat klingt aber auch nicht schlecht. Also der Magieschild abstellen. Grab des Anhängers, da waren wir auch schon drin. Mittlerweile sind wir schon Level 76, Fatzki. Wir geben jetzt den Hunderkuchen. Ja, ich sehe, ihr habt auch mit einigen Verrätern zu tun. Ihr habt euch dies verdient, Eure Hoheiten. Yay. Yay. Was auf Magie gehen? Ich werde dem Künstler die Hundekuchen geben und die Pfotaganda wird endlich enden. Viel Hundeglück. 77. Wey. Mike. Wey. Langsam, gut. Wey. Ui. Fisch bleibt nochmal aufgegangen. Ah, warte mal. Da haben wir jetzt 5. Ui. Noch 65. 65. Und da waren noch hier oben, da waren noch zwei. Ja, irgendwo. Oder nicht? Irgendwo. Irgendwo. Hä? Ah, da. Ah, da. Ja, einfach hier nördlich. Okay. 70. Ja, aber 75 oder alles, da müssen wir das auch noch erledigen. Wie viele Sidequests haben wir jetzt schon? 50 von 67. Oh, ah, ja. Ja, 33 von 73 Höhlen haben wir abgeklappert. 56 von 101 Rüstung haben wir. Tja. Also, boah, was kommt denn hier noch alles? Und Magie haben wir auch noch zwei. Also sicher, eins ist sicher mal da mit den Stacheln, hoffentlich. Ja. Ja, okay, eigentlich hat schon das, was die Gegner ja auch haben. Also eben das violette Stachel jetzt da. Müsste Ja, und eigentlich weißt du, schon was ich mir auch überlegen bin? Wenn ich jetzt tatsächlich den Stachel bekommen würde, dann könnte ich das mit dem Gravi-Wuff auch kombinieren. Ja. Das war sicher heftig. Ich habe es eigentlich eben auch zuerst gemeint, ich könnte es mit dem Wirbelsturm kombinieren. Gravi Wurf. Aber das ist sammeln und das der Wind wegstoßen. Deshalb wird es keinen Sinn machen. Aber in der Art habe ich es auch gedacht. Und im Astro-Tatze, das ist einfach lächerlich. Das ist wahrscheinlich erst praktisch, wenn du zum Beispiel in einem Verlies bist. Ja, vielleicht. War eigentlich, ja. Ansonsten, sag ich jetzt nicht Pfotensmash? Ah, Pfotensmash, aber haben wir das eigentlich schon mal gemacht? Während einer Rolle. Nein. Ja, das hier. Okay. Gut, das muss ich jetzt mal gelesen. Aber ich glaube, das Weiß aber, ob das wirklich nützlich ist. Au. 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 Ich bin masochistisch veranlagt, weißt du das? Mhm. Wollen wir es mal binnen? Nein, bei dem wollte ich es nicht probieren. Hä? Eine Levelangabe? Nö. Komm, wirklich mal rein. Steckt doch. Tschüss. Also. Für den Fall, dass ich vergesse, ich habe den Schlüssel im ultimativen Vorrat versteckt. Niemand wird auf die Idee kommen, dort danach zu suchen. Ah, ich hoffe nur, dass ich diese Notiz nicht wieder verliere. Das habe ich ja einmal gerade vorher gesehen, die Höhle. Ja, eben, das ist jetzt der Schlüssel im ultimativen Vorrat versteckt. Warte mal. So, was habe ich jetzt gesagt? Da und irgendwo. Wo? Da. 90. Das ist für alle Hündchen, die vergessen, den Weg zu unserem Vorrat ist. Nach Süden, bis du das Feuer siehst, dann gehe nach Osten bis zu den drei Felsen, dann wieder nach Süden. Und achte auch, die Notiz stets gut aufzubewahren, lass sie nirgends liegen. Okay, wir müssen das uns mal aufnotieren. Süden bis zum Feuer. Dann, was hat schon vergessen? Aber kurz. Nach Süden, bis du das Feuer siehst, dann gehe nach Osten, bis zu drei Felsen, dann nach Süden. Okay. Mal kurz, ich komme gleich. Was passiert denn, wenn man da falsch rumgeht? Gegner wahrscheinlich. Also hier sind so zwei Felsen. Drei, hä? Und dann wird es nach Süden. Ja. Also du Das heißt, das muss ein gigantisches Labyrinth sein. Ah, deshalb sind Stufe Level 90. Nein. Okay. Zum Glück sind das nur Soldaten. No. Aber die machen dann gut Schaden. Jetzt aufpassen. Gut. Nächste raus, 508 Erfahrungspunkte. Nächste rauslocken nachher. Ja. Also ja, man Was kann auch willst- hier kämpfen. Aber Komm. Nein, Nein, wir kämpfen hier oben, Batzki. Ja. Wir, Also wir Platz, eine Seite zum anderen. Sind wir hier eindeutig überlegen. Ah. Jetzt müssen wir einfach mal kurz schauen, ob es jetzt noch ein verdammter Magier drin ist. Ja. Das geht. Okay. Aber langsam runter. Okay. Auch mal eine Kiste auf. Ist das jetzt vielleicht die Höhle, wo man das Geld farmen kann? Wahrscheinlich, ja. Sieht fast ein bisschen aus. Dungeon abgeschlossen. Dungeon abgeschlossen, okay. Nur für Leithunde. Geben Feuer nach Südwesten. Ist von diesem Feuer oder ist vom Anfangsfeuer? Ist das wahrscheinlich schon vom Anfang. Ich weiß jetzt. Super, geheim Vorrat, okay. Aber, ah, Goldschlüssel-Ding, oder was? Könnte sein. Eben hier. Das geht nicht. Okay, wir müssen jetzt zurück. Ich glaube, man kann schon auch fast querfeld ein, aber den einfach Weiß nicht, vielleicht machen sie einen auf Zelda. Okay, Südwesten. Aha. Oh. Jetzt kommen wir zurück in die andere Höhle. Ah, ja klar, um war es ja eigentlich gegangen, stimmt. Speichern wir aber zuerst mal. Ja. Kann man das nochmal speichern? Oben im Dorf, oder? Ja. Ah, wieder volle Energie und jetzt nehmen wir noch hier runter. Also hier war ich überhaupt masochistisch veranlagt. Jetzt sind wir hier runter, da war diese komische Höhle hier, wo nicht angezeigt worden ist. Und das könnte jetzt aber schwieriger werden, weil da kann man nicht abhauen. Und der hat auch nichts aufwärts. Ah, und der hat seine Laserstrahlen. Ja gut, der Laserstrahl ist nicht so stark. Und ein Nahkampfangriff. Ah, kann man den Laserstrahl auch vielleicht noch lenken? Der hat ja irgendwie Nein. jetzt auch etwas gemacht mit seinem. Okay, Franzki, komm mal rüber. Ui. Wow. Weil den habe ich ja auch schon gehabt, den kann man nicht lenken. Einfache Gegner. Zum Glück. Dann ist das vielleicht ein bisschen die Methode, um jetzt Geld zu farmen, wenn man es jetzt unbedingt müsste. Ja, sieht so aus. Ja. Ah. Und was ist hier drin? Okay. Rüstung des Skelettkönigs. Geheimnisvoller Widerstand. Hä? Also das heißt einfach die geheimnisvolle Magie, die der Gegner einsetzt, macht die weniger Schaden. Aber schau mal die Verteidigung an und du kannst ein bisschen mehr Magie Ja, Angriff machen. Musst doch noch auf Magie zurück, oder was? Nein. Das ist jetzt die Frage, willst du sie anziehen? Ah, ziemlich schlechte Verbindung habe ich jetzt wieder. Ja, gerade aktuell. Also ich lieg öfters als du rum, aber weiß nicht. Ja, aber Alex, zieh's doch mal an. Aber Magie, Damit macht ein Windangriff ja mehr Schaden. Ja, stimmt. Ja. Da kannst du ja immer noch. Nützt das dir überhaupt was? Nein. Was, mir? Nee, siehst du? Bei mir macht ein bisschen mehr Schaden, mehr Verteidigung. Gesundheit habe ich plus 20, also Lebenspunkte habe ich auch mehr. Okay, ja, man könnte jetzt da wahrscheinlich Geld holen, aber naja, also, Meinst du? Wollen wir nochmal ausprobieren? Weißt du, ob ich muss. Oh, Aber jedes Mal schnell auf zum Heilen, oder was? Oder Ja. bringt das? Warte mal, da könnte es auch etwas geben. Ah, da. Okay. Wollte gerade auf die Map schauen. Schauen wir mal, ob wir da ein bisschen Geld farmen können und die Kisten dauerhaft weg sind. Der Gegner ist jedenfalls stark weg. Wie viele Erfahrungspunkte hat er nochmal gegeben? Habe ich nicht geachtet, ehrlich. Okay, keine Truhen. Nein, das ist jetzt nicht Magie. Okay, der kommt eher. Da, der doch da. Das ist zu wuselig, vor allem mit dem Schild und Dings. Man sieht einfach gar nicht, ob er angegriffen. Ui. Vielleicht ist es down. Naja. Okay, das Dafür, dass bringt er nicht eigentlich viel. so große Gegner ist, naja. Da Nein. sind die Seesterne, glaube ich, besser. Ja. Aber sonst gibt es hier gar nichts. Ja, eigentlich müsste ich doch nicht auch trotzdem Dungeon gecleart oder ist es gekommen vorher? Weiß, ich habe mir jetzt nicht drauf geachtet. Es ist ja keine offizielle Höhle, glaube ich. Weil alle anderen Höhlen werden doch immer markiert, oder nicht? Ja, vielleicht gibt es ja noch der ultimative Fahrrad. Oh, na gut, ja, das wird alles hier geschrieben. Hier ist es ja nicht angeschrieben als Versteck. Ja, okay. Was machen wir jetzt? Verteidigung oder Angriff wieder? Oder Magie? Ja, das Heilen könnte wieder fast erhöht werden oder mal wirklich Windmagie oder so. Okay, die zwei, aber eben das kostet ja verdammt viel. Warte mal, was ist Ein denn Wind? Ja, also Wind ist jetzt momentan günstiger, glaube ich, weil es auch ein bisschen niedrig gelevelt ist. Ja, da. Günstiger 2,7. Du bist ja auch erst Level 4. Ich weiß nicht, wollen wir? Also ich finde Windmagie eigentlich ziemlich praktisch. Mach mal. Sowas. Ja. Auch wenn es optisch nicht so viel aussieht, es macht sehr verdammt viel Schaden. Ich muss mich ein bisschen dran gewöhnen, dass ich ihn öfter nehme, aber. Ja, aha. Ah, da haben wir jetzt bald gemaxt. Ich glaube, mit Level 10 wird wahrscheinlich Maximum sein. Weißt du? Ja. Ja, Maximum. Dann machen wir jetzt gerade Maximum. Ja. Ja, jetzt sind wir wieder pleite. Fast, zumindest. Aber ja, das hat sich, glaube ich, gelohnt. Nochmal speichern und dann langsam Ja, fertig. das hat sich oder was? gelohnt. Autsch. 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 Ja, gell, machen wir. Autsch. Ja. Ah. Weiter so. Oh, faster. Weiter, weiter. Nein, warte, mach mal. Nein. Oh. Das hättest du mal gleich können schauen, wie es wird. Also Heilung, wenn wir das sicher garantiert beim nächsten Mal sehen, aber Heilung brauchen wir jedes Mal, ne? Ja, aber geht's beim nächsten Mal weiter? Kann man da Mal etwas schauen. sagen? Die Wir haben jetzt hier 65er. Die zwei Missionen, da glaube ich, das war's schon. Oder mal Hauptquest schon wieder mal zuerst ein bisschen weitermachen. Also hat Ich würde Haupt sagen, wir machen zuerst noch die zwei Nebenquests dort. Und theoretisch. Oh, Ja, hier ist eine Kiste. ja, man könnte mal ein bisschen abklappern, aber solange man die Goldschlüssel nicht heimbringt, ist es eigentlich nicht viel. Ich weiß. Was meinst du? Wir sind, glaube ich, noch weit entfernt, um hier noch was reißen zu können. Ne? Ja, und irgendwie ab, wie gesagt, 999 ist das Ding. Also, entweder gibt es einen speziellen Kniff, den man muss. Oder vielleicht irgendeine Magie, die mega gut ist gegen die. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das irgendwie mega heftig jetzt soll wirklich sein. Tiere, das wäre mal interessant. Ja. Ich nehme mal an, es ist irgendetwas Einfaches. Also, ja, sie machen viel Schaden, vielleicht musst du mega lange aushalten. 5 Minuten dort rumlaufen und dann so, haha, und jetzt ist Hier natürlich auch die Das ist blöd. Büsche, vergiss nicht auch die Büsche, Level 99 Büsche haben wir ja hier. Ja, aber das sind 99, nicht 999. Die Gegner da unten, die entwickelt, ist ja auch Level 99. Ich habe gemeint 999. Nee. Okay, dann halt. Das Level-Dings ist schon. Ja, das Problem ist einfach nur, sie sind zu vier zusammen. Ja, ich nehme mal an, es wird irgendwie gut machbar. Also ja, vielleicht muss man vielleicht so noch 90 umeinander sein oder so, aber das kann man ja trotzdem auch nicht groß vorstellen. Also ja, obwohl in dem Spiel sie haben wir jetzt schon mal ein höheres Grundlevel als im ersten Teil. Also mit der Quest müssen ja noch nie eigentlich. Also ja, Also konkret, wir haben jetzt noch diese drei Nebenquests hier, danach ist eigentlich Schluss. Dann müssen wir die Hauptquest weitermachen. Und wir müssen ja irgendwie noch Geld farmen. Also wir brauchen jede Menge Zaster für bessere Waffen, für bessere Rüstung und alles. Einfach alles besser, besser, besser. Ja, Das Gleiche oder gilt ja halt, für Magie. Ja, also mit der Höhlen oder so ist halt auch blöd, weil du bekommst einfach nur Zufallssachen. Und bis jetzt haben wir nie etwas gekriegt, was wir gerade ausgerüstet haben. Oder selten zumindest. Ja. Wirklich alles, was wir jetzt haben. Das heißt, wir kriegen jetzt nur noch vier Zauberstäbe. Oder wie, oder was? Nein, ich glaube nicht. Weiß zwar nicht. Ich glaube nicht, dass wir die Slots. Ich glaube, nein, das wird sich erweitern, sobald. Okay, da kannst du jetzt so. Wie viele Rüstungen haben wir im Gesamten? Vor allem, das sieht man doch. 53 von 7, nein, Nein, eben, 57 du siehst. von 101. Nein, eben. Höchstens die Aufbesserungen zählen dort dazu. Kannst du aus. Nee, ich glaube nicht. Weißt du, es gibt wirklich 101 Rüstungsteile. Ja. Ja, jetzt kann man mal. Ja. Und eben, das ist jetzt die Frage, was ist nur das Beste? Was soll man jetzt machen? Geld investieren in diesen hier, wo wir schon bereits haben? Ich meine, schauen wir die Schale an. Meine Rüstung ist plus Angriff, plus Verteidigung. Deine ist plus Magie, plus Verteidigung. Beide sind sehr stark. Ja, ich nehm mal an, da gibt es ja noch den Helm. Den wird sicher auch noch mal. Vielleicht vorerst mal bei dem bleiben wieder, aber. Und dann von beim Kopfbedeckung gar nicht mehr investieren wahrscheinlich. Sieht auch geil aus. Ja. Ups, da war jetzt nicht den hier wieder anziehen. Aber trotzdem. 40.000 für den hier, also das wäre aber interessant. Den hatten wir jetzt fast gehabt. Oder haben gehabt. Ja. Aber ich glaube, weiß nicht, ob wir das in dem Let's Play gesehen werden. Weil ich glaube nicht, dass man danach noch so lange grindet, um das rauszufinden. Geh mal da Leider, rüber. leider, leider. Geh mal da rüber. Wo drüber? Dahin. Dahin. Ach so. So, wir sind schon mal weg. Party. Unsere Spielercharakter sind ja auch verschwunden. Ja? Hey. Psst, psst. Nein, In denselben Verstecken. Nicht zusammen hinter einem Busch, weil das ist. Oh. Bartski, Was? Bartski, der weiß schon, dass meine Hinterschnüffeligkeit als erotisch gilt. Für dich vielleicht nicht. Naja, auf jeden Fall. Ein Cat's Miau und ein Dog's Bow Wow. Bis zum nächsten Mal, liebe Leute. Ja. Howie und der Fatzki sagen Cheerio. Und tschüss, jawohl. Tschüssi.